Dass gar nicht gemacht wird, ein Lagerfeuer. Das ist einmal das oberste Gebot. Zweitens, Picknicken, ja, ist ein gutes Recht. Sie können das, was sie gerne essen, von daheim mitnehmen, aber bitte wieder eine Sache, was der Müll und die Verpackung ist, wieder mit nach Hause nehmen. Die Gefährlichkeit von den Lagerfeuer auf den Almen ist insofern gegeben, weil die meisten, was die Lagerfeuer entzünden, sich eigentlich nicht bewusst sind, was damit anrichten können. Die Schwierigkeit bei den Ganzen ist das, falls wirklich der Brandausbreitung in den Wald reingeht, dass das meistens irrsinnig lange Anfahrtswege und irrsinnige Mühlen für uns Feuerwehrler bedeutet. Meistens auf die Almen der Wasservorrat sehr gering ist und der Schaden immer größer wird bei den Sachen.